Gallipoli ist eine süditalienische Hafenstadt mit 20.724 Einwohnern in Apulien, in der Provinz Lecce, am Golf von Tarent. Gallipoli besteht aus dem Dorf und aus der Altstadt. Die Nachbargemeinden sind Alizio, Galatone, Martino, Sanicola und Taviano. Verkehr Gallipoli hat Bahnanschluss. Folgende Linien fahren Gallipoli an. Lecce Zollino Gallipoli Lecce Novo Linado Zentrale Gallipoli Geschichte Die Stadt wurde von griechischen Kolonisten als Gallipolis gegründet. 265 v. Chr. verbündete es sich mit der benachbarten griechischen Kolonie Taras gegen die Römer. Der Widerstand wurde jedoch gebrochen. Die Eeroberer erklärten die Stadt zu einem römischen Munizipium und stationierten eine Garnison. Im 5. Jahrhundert n. Chr. plünderten die Vandalen Gallipoli. Im Mittelalter war die Stadt zunächst normannisch, später staufisch, bevor sie 1266 unter Karl I. an das Haus an Juviel. Als die Dynastie in der Hauptstadt Neapel auf dem Thron saß, wurde das Castello errichtet und mehrfach umgebaut. Die anrückenden Venezianer waren 1484 gegen starken Widerstand. Siegreich ließen die Stadt aber unzerstört. Die letzte Schlacht führte das franzosenfreundliche Gallipoli 1809 gegen die englische Flotte. Die Altstadt, auf einer Felseninsel gelegen, ist durch eine Brücke mit der auf dem Festland gelegenen Neustadt verbunden. Gallipoli ist Bischofssitz und hat ein Museum. Der griechische Name Kalipolis von Kalospolis bedeutet auf Deutsch schöne Stadt. Die Römer nannten die Stadt Gallipoli. Wirtschaft. Es werden Weine und Olivenöl produziert. Eine wichtige Rolle spielt auch der Fischfang und der Tourismus. Sehenswürdigkeiten. Kathedrale. Castell. Söhne und Töchter der Stadt. Rocco Bottiglione. Politiker. Giuseppe Tricarico. Komponist des Barock.